Diesen genialen Zwischenstopp-Tipp haben wir von der Community erhalten und nun getestet. Hi, wir sind Dina und Markus, nehmen dich mit auf unsere Reise. In ganz Deutschland findest du diesen Ort 54 Mal. Und das Beste, er ist häufig direkt an der Autobahn. Wenn wir noch von Hotdogs und Gratiskaffee anfangen zu sprechen, weißt du spätestens jetzt, wovon wir reden. Anhängerparkplätze, Wickelmöglichkeiten, ein Smallland, wo sich kleine Camper auspowern können, ein kinderfreundliches Restaurant mit Mikrowelle, Spielecke, Verpflegung für Groß und Klein sowie zahlreiche Betten für ein Powernap. Das alles findest du im Ikea. Kleiner Tipp, am entspanntesten ist das Deko-Shoppen, das Pause machen, wenn der Wohnwagen vernünftig gesichert ist.